Es gibt Momente in der Geschichte, in denen ein einziger Mann, angetrieben von Stolz und einer tiefen Ahnung, das Fundament des Weltfinanzsystems erschüttert. Am 4. Februar 1965 war Charles de Gaulle dieser Mann. Der französische Präsident, dessen gesamte politische Karriere und die Befreiung seines Landes von den Amerikanern abhingen, trat vor die Weltpresse. Aber er sprach nicht von Dankbarkeit, er sprach von Verrat. Er prangerte das exorbitante Privileg Amerikas an, seine Defizite einfach durch das Drucken von Geld zu finanzieren, und forderte eine Rückkehr zum einzig wahren, ehrlichen Geld, dem Goldstandard. Das war mehr als nur eine Rede. Es war eine Kriegserklärung. Seit 1944 basierte das globale Bretton-Woods-System auf einem einfachen Pakt. Alle Währungen waren an den US-Dollar gekoppelt und der US-Dollar war an Gold gekoppelt, zu einem festen Preis von $35 pro Unze. De Gaulle durchschaute den Trick. Amerika konnte unendlich viel Papier drucken und der Rest der Welt musste es akzeptieren. Dann tat er das Undenkbare. Er schickte die französische Marine über den Atlantik, um Frankreichs Dollarreserven in physisches Gold umzutauschen und es nach Paris zurückzubringen. Die Idee verbreitete sich wie ein Lauffeuer. Andere Länder folgten. Und am 15. August 1971 tat Präsident Richard Nixon das, was jeder bankrotte Banker tut. Er erklärte den Konkurs. Er schloss das Goldfenster und verkündete der Welt, dass der US-Dollar von nun an durch nichts anderes mehr gedeckt sei, als durch das Vertrauen in die US-Regierung. An diesem Tag wurde unser modernes Finanzsystem geboren. Ein System aus reinem Glauben, aus ungedecktem Papiergeld. Und was passierte mit dem Gold? Es explodierte. Von $35 stieg es auf über $180 im Jahr 1974. Warum? Weil die Welt im Chaos versank. Die Inflation galoppierte, die Geopolitik war ein Pulverfass und in den USA erschütterte der Watergate-Skandal das Vertrauen in die Regierung. In Zeiten der Unsicherheit fliehen die Menschen in den einzigen sicheren Hafen, den es seit 5000 Jahren gibt. Stell dir nun vor, du bist ein normaler Amerikaner in dieser Zeit. Seit 1933 war es für dich illegal, Gold zu besitzen. Du hast zugesehen, wie der Preis sich verfünffacht hat, aber du durftest nicht teilhaben. Und dann, Ende 1974, ändert der Kongress das Gesetz. Plötzlich darfst du wieder Gold kaufen. Was tust du? Du rennst los. Millionen von Kleinanlegern stürmten in die Münzläden und kauften Krügerrands und Gold Eagles, um sich vor dem Chaos zu schützen. Aber genau in diesem Moment, als die Masse euphorisch kaufte, begannen die Profis, die Hedgefonds, die großen Investoren, leise zu verkaufen. Sie dachten, das Gold sei überkauft, der Anstieg sei zu schnell gegangen, und sie hatten kurzfristig recht. Der Goldpreis fiel. Er stürzte von seinem Hoch bei über $180 auf fast $100 im August 1976. Ein Crash von über 40%. Die Kleinanleger, die auf dem Höhepunkt eingestiegen waren, wurden massakriert. Sie verkauften in Panik, voller Reue. Aber die klugen Investoren, die nicht auf den Lärm des Marktes, sondern auf die fundamentalen Gründe schauten, taten zwei Dinge. Sie hielten. Oder sie kauften sogar noch mehr. Denn die Fundamentaldaten hatten sich nicht geändert. Die US-Regierung war immer noch praktisch bankrott und die ausländischen Zentralbanken diversifizierten weiterhin aus dem Dollar. Und was dann geschah, ist die wichtigste Lektion in der Geschichte des Goldes. Nach einer 18-monatigen Pause begann der Goldpreis wieder zu steigen. Und er stieg nicht nur, er explodierte. Von $100 im Jahr 1976 auf über $800 Ende 1979. Diejenigen, die 1975 in Panik verkauft hatten, verpassten den wahren, lebensverändernden Anstieg. Heute, am 7. Oktober 2025, hat Gold die Marke von $4.000 durchbrochen. Es ist 50% im Plus in einem Jahr, 100% in 2 Jahren. Die Euphorie ist greifbar. Auf Reddit postet ein User im Forum r/Gold, habe gerade meine erste Unze gekauft. Fühlt sich schwerer an, als ich dachte. Bin ich zu spät zur Party? In deutschen Finanzforen liest man die Kommentare der Neulinge, die jetzt panisch einsteigen, aus Angst, den Anschluss zu verpassen. Gleichzeitig spottet der Skeptiker auf Twitter: Glückwunsch an alle Steinsammler. Meine Tech-Aktien haben in der Zeit 1000% gemacht. Gold hat keine Dividende, keine Zukunft. Und die Daten bestätigen das Bild.
Der weltgrößte Gold-ETF GLD verzeichnet Rekordzuflüsse. An einem einzigen Tag im letzten Monat flossen über 2 Milliarden Dollar hinein. Das ist ein klares Zeichen. Die Kleinanleger, das Dump Money, wie die Profis es nennen, stürzen sich nach Jahren des Zögerns in den Markt. Und deshalb sage ich dir, wir schreiben wieder das Jahr 1975. Die Situation ist ein exaktes Echo der Vergangenheit. Der starke, plötzliche Ansturm der Kleinanleger ist oft ein Signal für eine kurzfristige Spitze. Es ist absolut möglich, sogar wahrscheinlich, dass wir eine Korrektur sehen werden. Einen Rücksetzer, der die schwachen Hände, die Paper Hands, aus dem Markt spülen wird. Die Medien werden titeln, die Goldblase ist geplatzt. Die Skeptiker werden triumphieren. Aber selbst wenn das passiert, ändert es absolut nichts an der fundamentalen Geschichte von Gold. Denn genau wie in den 1970er Jahren sind die wahren Treiber des Goldpreises heute stärker als je zuvor. Und sie haben nichts mit der kurzfristigen Gier von Kleinanlegern zu tun. Der erste fundamentale Treiber, die globale De-Dollarisierung. Wir erleben gerade den größten geopolitischen Wandel seit dem Fall der Sowjetunion. Die Zentralbanken der ganzen Welt, von China über Indien, Brasilien, die Türkei bis hin zu den Golfstaaten, diversifizieren in einem atemberaubenden Tempo aus dem US-Dollar. Sie haben gesehen, wie die USA den Dollar als Waffe eingesetzt haben, und sie wollen sich aus dieser Abhängigkeit befreien. Und was kaufen sie? Sie kaufen Gold. Nicht als Spekulation, sondern als strategische Reserve, als Versicherung gegen das amerikanische Imperium. Auf einem anonymen Forum schreibt ein Insider, die offiziellen Zahlen sind nur die Spitze des Eisbergs. Was China wirklich kauft, weiß niemand. Aber sie kaufen, Monat für Monat, unaufhaltsam. Der zweite und noch wichtigere Treiber, der unaufhaltsame fiskalische Selbstmord der US-Regierung. Die Staatsverschuldung der USA ist kein abstraktes Problem mehr. Sie ist eine tickende Zeitbombe, die das gesamte globale Finanzsystem bedroht. Die Verschuldung nähert sich 40, bald 50 Billionen Dollar. Es gibt keinen Plan, sie jemals zurückzuzahlen. Die einzige Antwort der Politiker ist mehr davon, mehr Geld drucken, mehr Schulden machen. Ein Kommentator auf einem Finanzblog fasste es perfekt zusammen. Sie können Aktien drucken, sie können Anleihen drucken, sie können Dollars drucken, aber sie können kein Gold drucken. Gold ist der Schiedsrichter. Die Frage ist also nicht, ob Gold weiter steigen wird. Die Frage ist nur, ob du die Nerven hast, dabei zu bleiben. Die Frage ist, bist du der panische Verkäufer von 1975, der bei der ersten Korrektur zitternd seine Münzen verkauft und den wahren Anstieg verpasst? Oder bist du der Stratege, der die Fundamentaldaten versteht, der die kurzfristige Volatilität aussitzt und vielleicht sogar nutzt, um seine Position zu stärken? Die Geschichte wiederholt sich nicht, aber sie reimt sich. 1975 war nur die Generalprobe. Die eigentliche Vorstellung, der Hauptakt, in dem das globale Finanzsystem neu geordnet wird, beginnt jetzt. Und du hast einen Platz in der ersten Reihe. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.